Peppa und ihre Familie machen einen Ausflug an den Strand. Peppa und Schorsch lieben den Strand. Was für ein Haufen Zeug. Wir müssen aufpassen, dass wir nichts vergessen, wenn wir gehen. Sonnenschirm, Strandtasche, Handtücher, Eimer und Schaufeln und ein Wasserball. Gut, aber bevor ihr spielen geht, müsst ihr eingecremt werden. Die Sonne ist sehr heiß, deshalb brauchen Peppa und Schorsch Sonnencreme. Kommt, wir testen mal den Wasserball. Scheint zu funktionieren. Was für ein großartiger Wasserball. Schorsch, du wirfst den Ball und ich fang ihn. Schorsch, fang! Oh je, Schorsch ist zu klein, um den Ball zu fangen. Mach doch nicht, Schorsch. Willst du mit Peppa vielleicht im Meer planschen? Ja, Papa, bitte. Zieht erst eure Schwimmflügel an. Das war's schon. Du siehst sehr schick aus mit Schwimmflügeln, Schorsch. Und jetzt komm ich dran. Gut. Jetzt geht's ab ins Wasser. Hurra! Ist das Wasser kalt? Es ist herrlich und warm. Halt, halt! Du hast angefangen, Papa Wutz. Ups! Ich glaube, wir haben genug gespritzt. Hui! Papa, ich liebe den Strand. Peppa und Schorsch lieben den Strand. Alle lieben den Strand. Peppa, Schorsch, wollt ihr mal mit euren Eimern und Schaufeln spielen? Oh ja, Mama! Papa, Papa, dürfen wir dich im Sand verbuddeln? Tja, Bitte, Papi. Oh, na gut. Yippie! Peppa und Schorsch verbuddeln Papa Wutz im Sand. Halt, halt! So. Jetzt kannst du nicht mehr weg. Mein Kopf wird ein wenig heiß. Bekomme ich meinen Strohhut? Wenn du schön bitte sagst. Bitte, bekomme ich meinen Strohhut? Ja, bekommst du, Papa. Das ist fein. Vielleicht mache ich einfach ein kleines Schläfchen. Schorsch, sollen wir Sandburgen bauen? Peppa und Schorsch bauen Sandburgen. Zuerst füllen wir den Sand in die Eimer. Siehst du? Dann drehen wir die Eimer rum und klopfen drauf. Und heben sie wieder hoch. Pokus, Pokus. Eine Sandburg. Pokus, Pokus. Noch eine Sandburg. Peppa, Schorsch, Zeit nach Hause zu gehen. Und lasst nichts hier liegen. Wir müssen aufpassen, dass wir nichts vergessen. Handtücher, Strandtasche, Sonnenschirm und der Wasserball. Das ist alles. Ich glaube, wir haben etwas vergessen. Natürlich, wir haben den Hut vergessen. Papa! Wir haben Papa vergessen. Oh, ja, wir haben Papa vergessen. Hä? Was? Papa, fast hätten wir dich hier vergessen. Aber Schorsch hat an dich gedacht. Schön, dass wenigstens Schorsch an mich gedacht hat. Peppa Wutz. Das ist mein kleiner Bruder Schorsch.
Das ist Mama Wutz. Und das ist Papa Wutz. Peppa Wutz. Die Zahnfee. Heute gibt es das Lieblingsessen von Peppa und Schorsch. Spaghetti. Hoho, was für ein Lärm. Fertig. Ah, jetzt herrscht wieder Ruhe. Was ist das? Ein Zahn. Wo ist der hergekommen? Peppa, schau doch mal in den Spiegel. Oh. Es ist mein Zahn. Er ist rausgefallen. Keine Sorge, Peppa. Es ist doch ein Milchzahn. Die müssen ausfallen. Krieg ich einen neuen, Mama? Ja, der wächst nach, Peppa. Und ganz bestimmt kommt die Zahnfee dich besuchen. Die Zahnfee? Ja, die Zahnfee. Wenn du deinen Zahn unter dein Kissen legst, kommt heute Nacht die Zahnfee. Die Zahnfee holt sich deinen Zahn und legt dir dafür einen Goldtaler unter das Kissen. Wenn ich groß bin, will ich eine Zahnfee sein. Oh. Und was willst du werden, wenn du groß bist, Schorsch? Saurier. Ein Dinosaurier. Schnell, Schorsch. Schlafenszeit. Wir wollen die Zahnfee nicht verpassen. Bevor sie schlafen gehen, putzen sich Peppa und Schorsch die Zähne. Peppa, was machst du da? Ich putze meinen Zahn, damit er hübsch und sauber ist für die Zahnfee. Peppa kann gar nicht schnell genug ins Bett kommen. Sie legt ihren Zahn unter das Kissen für die Zahnfee. Schlaft gut, Peppa und Schorsch. Schlaf gut, Mama. Schlaf gut, Papa. Gute Nacht, meine kleinen Schweinchen. Schorsch, ich werde nicht schlafen. Lass uns die ganze Nacht wach bleiben. Ich will die Zahnfee sehen. Die Zahnfee kommt ganz schön spät. Die Zahnfee lässt sich wirklich Zeit. Wo bleibt diese Zahnfee? Was ist das für ein Geräusch? Ist es die Zahnfee? Schorsch, hörst du das auch? Ach, Schorsch. Das Geräusch kommt nur von Schorsch. Er ist einfach eingeschlafen. Schorsch ist wirklich überhaupt nicht gut im Wachbleiben. Ich schon. Ich werde wach bleiben und die Zahnfee sehen. Ich werde nicht einschlafen. Die Zahnfee ist da. Aber Peppa schläft tief und fest. Hallo, Peppa. Gibst du mir deinen Zahn für diesen schönen Goldtaler? Wie blitzeblank der Zahn ist. Schönen Dank, Peppa. Schlaf gut. Peppa, Schorsch, wacht auf. Guten Morgen. Was? Ich hab doch gar nicht geschlafen. War die Zahnfee da? Nein. Guck doch mal unter dein Kissen. Sieh mal, Peppa. Die Zahnfee war da und hat dir einen Goldtaler gebracht. Hurra! Du hast also doch geschlafen, oder? Also vielleicht, aber nur ein kleines bisschen. Beim nächsten Mal bleibe ich aber wach. Und dann werde ich die Zahnfee bestimmt sehen. Musik